Ich komme den Jungs in den U-Bahnhof. Hurensohn, du musst darunter leiden, dass ich heute Nachmittag von der Schule flog. Und nicht weil ich tickte oder hier und da eine Nase brach, sondern weil meine Lehrer alle Nazis sind und ich schwarze Haare hab. Meine Zukunft ist besiegelt, Mann, ich kille diese Wichser. Ficker Nacken landen immer im Gericht. Ich konnte das Licht der Welt durch künstliche Befruchtung erblicken, denn nicht mal mein eigener Vater wagt es, meine Mutter zu ficken. Alle gucken zu, als sich der Totschläger traf. Durch die Handykameras bist du ohnmächtig wach. Auf der Suche nach deinem harten Kern. Wenn doch nur Worte meine Sprache wären. Und der ganze Waggon lacht, als die Schädeldecke kracht. Vor Gericht sagst du nur, deswegen geh mal nicht in Knast. Als Belohnung für die Zivilcourage kriegst du den behinderten Parkplatz in der Tiefgarage. Besser kein Kotten, hier kommen die U-Bahn-Schläger. Zur Schule gehen, das ist nur für Streber. Mein Vater war Steuerberater, doch ich werde U-Bahn-Schläger. Ich schläg die Basie auf deinen Kopf, dass du deinen Zug verpasst. Ich bin der zurückgebliebene Glöckner aus dem U-Bahn-Schacht. Yeah. Und die fragen, bist du ein schlecht getarntes Alien? Kommst du vom Mars? Habt ihr da jetzt gerade Ferien? In der Bahn werde ich ständig von kleinen Kindern geärgert. Am nächsten Tag sitzen sie neben mir in der Behindertenwerkstatt. Ob du vom Junggesellenabschied oder zum Mädchenabend musst, wenn du U8 fährst, verpass ich dir ein Schild, was ist Bruch. Ich habe mir die Schwächsten genommen, aber immer auf die Fresse bekommen. In der U-Bahn gibt es Rentner, da hätte ich eine Chance. Ich habe sogar Boxen geübt, deshalb ich mir die Glotze genügt. In der U-Bahn gibt's ne Cam, so werde ich trotzdem berührt. Ich habe keine Beauty-Maske gegen meine Gruselfratze. In der U-Bahn ist es dunkel und ich trage ne Kapuzenjacke. In der U-Bahn hatte ich meine erste Freundin. Komm ich mit Lärm und Fäusten, kannst du mich nicht mehr verleugnen, Fotze, guck. Bist du kein Gegner, höchstens Fußabtreter. Also mach mal hier besser kein Kottern, hier kommen die U-Bahn-Schläger. Zur Schule gehen, das ist nur für Streber. Mein Vater war Steuerberater, doch ich werde U-Bahn-Schläger. Die Sirenen ertönen, doch einer von uns hat den Fuß dazwischen bekommen. Bevor die Türe sich schließt, springen 20 Jungs in deinen Waggon. Keine Chance mehr davon zu kommen, also versuch's mit Konversation. 2 Minuten zur nächsten Station und dem Notrufstelefon. Kommt von dir auch nur ein Ton, reicht schon als Provokation. Eine Schlagkombination, schick dich sofort auf den Boden. Halt die Hände vors Gesicht, dass die Nase dir nicht bricht. Schützt du dich vor nem Tritt, vor nem Stich leider nicht. Ich hab meine Bahn verpasst. Was hast du dir gedacht? Dass du hier so völlig ruhig warten kannst, ohne dass mir der Kragen platzt. Was staut sich bei mir auf? Und du bist Brennträger, also haue ich da drauf. Und ich haue mit der Faust. Bin kein U-Bahn-Schläger, ich bin Blutabnehmer, seh ich Blut, hab ich gewonnen. Wärst du Adolf Merkel, dann hättest du deinen Zug nicht mehr bekommen. Ich brech mit meiner Nase deine Faust. Yeah. Und dann steig ich in die Bahn und dann fahr ich nach raus. Für uns bist du kein Gegner, höchstens Fußabtreter. Also mach mal hier besser kein Gott, denn hier kommen die U-Bahn-Schläger. Zur Schule gehen, das ist nur für Streber. Mein Vater war Steuerberater, doch ich werde U-Bahn-Schläger. Ich brauche mit dir nicht diskutieren, ich trete dir ins Gesicht. Denn an meiner Schule gaben Hooligans den Ethikunterricht. In meiner Kindheit habe ich noch dein Erzählsekret. Und dein Blut klebt an meinen Replikator. Ich muss ich nicht mehr in dein Kackdorf fahren. Ich spiele mit dir am Bahnhof Platz Fortnite. Bitch, ich bin Kraftsportler. Und schreibe die Pathos Rap. Siehst du nicht, wie tief könnt ich mein Fuß in deinem Arschloch stecken? Ich steige ein, Scheiben raus. Bahn fährt los, ich steige aus. U-Bahn-Surfer, du kriegst eine Drive-by-Bombe. Ich springe ab, trete zu, keiner hilft. Bist ja du, grinst in die Kamera, weil ich heute zur Primetime komme. Nothammer ins Gesicht, hör mal, wer da hämmert. Ich kenn dich noch nicht lang, doch du hast dich ganz schön verändert. Schnapp mir die Handtasche, während dein Hirn ins Gleisbett tropft. Nehm die Porte raus. Alter, 20 Euro, Jackpot.